Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wenn wir immer das Viech da platt machen. Ich frage mich, was passiert, wenn ich den Klumpen, was am Anfang frisst, wegziehe, bevor es kann fressen. Falls wir nochmal verlieren, probiere ich das aus. Wahrscheinlich entweder kann man ihn nicht wegziehen oder es respawnt während der Cutscene. Aber wir tun mal den wieder ein bisschen füttern. Frisst du da? Und dann müssen wir mal seinen Panzer kaputt machen. Weil wir so gemein sind. So richtig gemeine Viecher. Oh, bist du wütend? Siehst wütend aus. Okay. Yes! Es ist immer so, das Zielen mit dem Controller ist übelst mühsam. Ich weiß nicht, wieso dass manche Leute auf die Idee kommen, dass Controller für zum Beispiel Shooter gleich gut könnten sein oder besser wie, keine Ahnung, Keyboard und Tastatur? Keyboard, Maus, Tastatur. Ihr wisst, was ich meine. Willst du wieder, oh. Hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa. Nice. Gut, dann versollen wir dir nochmal den Arsch, du kleines Teil. Also, wow. Oh, er ist wütend. Werde ich wahrscheinlich auch. Werde ich definitiv auch, wenn jemand mir die ganze Zeit auf meinen nackten Arsch hauen wird. Wow. Und nochmal. Und nochmal. Oder jetzt wieder. Okay. So, nice. Gut. Ich glaube, das ist jetzt langsam gewesen. Ja, easy. Oh. Aua. Was zum... Du haust ihn. U. U. I. Oh. Okay. Letztes Ding kaputt. Jetzt wissen wir auch, warum der Kreis größer war als die anderen vier. Ja. Nein. Dort. Sicher. Vielleicht sollte ich doch in die andere Richtung gehen. Vielleicht hätte ich mich zuerst umschauen, bevor ich da runtergekommen bin. Da ist nichts. Okay, gut zu wissen. Was ist das? Und wieso schwebt das dort in der Gegend rum? Ich habe das Gefühl, das könnte ein behinderter Mini-Boss sein, wieder. Ich hoffe es mal nicht. Aber wer weiß. Ah. Röhre, wie habe ich sie vermisst? Hallo? Oh. Okay. Du beschwörst Dunkelheitssäulen. Finde ich ganz ungeil. Okay. Okay. Dort, wo ich stand, vor allem. Und du bist gar nicht so stark. Holy shit. Du bist gar nicht so stark gewesen, wie ich erwartet habe. Und ich hätte zwar gerne noch einen Blick auf dich geworfen, aber du bist voll im Kröpelhaufen drin gewesen. Ah, hör doch mal auf blocken. Ihr wisst doch beide, dass euch das nicht nützt. Oder alle vier wissen, dass das euch... Autsch, das euch das nicht nützt. Bonk. Und nochmal Finisher. Nice. Und natürlich nochmal so ein Viech. Haust du doch ab. Okay, also definitiv der muss zuerst weg. Weil der ist schon sehr gefährlich. Generell Sachen, die einem verfolgen, so Projektile und so, sollten wir zuerst ausschalten. Weil es könnte hässlich werden. So, was haben wir denn da noch? Es ist aber schön, wie ihr euch in einer Reihe aufstellt. Finde ich also richtig nett. Aber richtig nice. So. Okay. Langsam wird es ein bisschen langweilig. Haben da irgendwie nochmal einen neuen Typ für mich oder so? Weil allein haben da noch nie eine Chance gehabt und werden es auch jetzt nicht haben. Ich meine, ihr könnt es schon probieren, aber wir haben alle gesehen, wie es rausgekommen ist. Ist jetzt das gewesen? Oh! Big Boss. Oh. Wahrscheinlich ist hinter mir nochmal einer. Ich könnte mich eigentlich gar nicht umdrehen. Yep, hinter mir ist nochmal einer. Sind das drei? Bitte sag mir nicht, dass das drei sind. Okay. Nice, Nummer zwei. So, ich kann euch jetzt mal gegenseitig bekämpfen. Weil ich so. Wow! Weißt du, das Viech kann das andere Viech einfach mit einem Schlag kaputt machen, oder? Und ich muss dem 30 Mal auf den Dotz hauen und er hat erst mal ein Horn verloren. Wo ist denn dort Gerechtigkeit, bitteschön? Ich bin schließlich ein Kriegsgott und nicht. Oder der Kriegsgott, um genau zu sein. Und nicht das Viech da. Ah, besiegen doch bitte. Dankeschön. Dankeschön. Gut. Na, immerhin er macht es wenigstens stylisch. Köpfe und so. Ich meine, das sind schon die Franzosen damals herausgefunden, dass Köpfe sehr stylisch ist. So, französische Revolution für die geschichtlich Belesenen. Für die, die es nicht wissen, Leute haben damals sehr viel Freude an Guillotine gehabt. Was Nummer 1 Werkzeug zum Köpfen ist, praktisch. Holy shit. Jetzt fordern wir mich aber. Jetzt werde ich aber gefordert da. Oh mein Gott. Und wir haben es geschafft. Ich habe das Gefühl, dort hinten ist irgendwo noch Secret, aber ich habe jetzt irgendwie keine Lust, die 10.000 Mal hier und her zu schwingen. Und vielleicht das Secret zu finden. Dort unten zum Beispiel, aber ja, ich glaube, wir lassen das mal. Wobei. Nein, ich glaube, wir lassen das. Ich glaube, ich bin ganz zufrieden mit dem, was ich bis jetzt habe. Und ich mache mir da auch keine Illusionen. Ich werde zum Beispiel die komische Abgrundrüstung, heißt sie, glaube, niemals bekommen. So, was machen wir da? Ah genau, wir wollen zurück zu. Ja. Du solltest besser sterben, als irgendwas anderes machen. Autsch. Stirb, please, damit ich mich um deinen Kollegen kümmern kann. Was? Wie kannst du dashen? Willst du mich verarschen? Autsch. Ah, gut. Da, einmal tot, zweimal tot. Viertler. Oh. Bin ich das? Oh. Also ich wäre sehr verwundert, wenn er nicht mich angreifen könnte. Oder mir einfach in die Klinge reinfliegen. Das ist natürlich auch sehr gescheit. Aber zuerst mal mich um den kümmern. Weil ich glaube, der ist definitiv die größere Gefahr. So. Ein Arm weg, Oberkörper weg. Das ist eigentlich nicht mehr können machen. Jetzt kümmere ich mich um euch. Weißt du, ihr seid nicht mal mehr richtige Engel. Und trotzdem kommen wir nochmal voll in die Quere. Da, das hast du davon. Kein Flügel mehr, gar nicht. Tod und kein Flügel. Was gibt's Schlimmeres? Naja, wahrscheinlich zweimal tot, aber ja. Wir sind da nicht bei Supernatural, die kommen nicht zurück. Hoffe ich jetzt mal. Ich meine, möglich ist es schon, aber ich hoffe nicht. Oh Gott, natürlich. Natürlich. Komm schon, King Kong. Komm. Komm, komm, ich weiß, du willst es. Ah. Autsch. Okay, weißt du was? Ich hab genug. Jetzt habe ich genug. Ja. Ich sehe zwar nicht, aber. Ja. Was haben wir jetzt davon? Ja, mich wollte herausfordern. Weißt du? Eure Kollegen haben es wenigstens 1 versus 1 probiert, oder? Aber ihr müsst gerade in einer riesigen Gruppe auf mich zukommen. Ja. Dafür kann ich jetzt mich um die Kleinen da kümmern. Einmal Energie. So, kommst du? Komm mal runter. Dankeschön. Kopf. So, gut. Da hat's noch mehr. Aber keine Ahnung. Brauche ich die nicht wirklich? Komm, muss ich da durch? Oder in die andere Richtung? I'm not sure. Wo ist da überhaupt? Gehen wir mal auf die Map. Das ist nicht die Map. Das ist die Map. Wo muss ich hin? Wahrscheinlich dahin. Für das muss ich da, so, da und dann da, so. Da komme ich wahrscheinlich von so. Dann nach einem Plan. Okay. Ja, gut. Habe ich ja nicht wirklich eine Wahl, oder? Gut. Dann sind wir da. Jetzt ist die Frage, dort hinten, da durch. Holy shit. Junge. Shit. Wo sind wir da? Ah, das ist schon der Weg zum Boss. Okay, easy. Ja, in dem Fall. Ich meine, habe ich nichts dagegen. Oh Gott. Noch mehr so Hangelpassage. Und zwar nur, weil ich nicht dort irgendwie dort oben durchkomme. Da komme ich dann wahrscheinlich zurück. Ja, gut. Okay, das ist irgendwie nicht so gegangen, wie ich geplant habe. Muss ich jetzt ehrlich sagen. Ah, dort hinten. Kann ich denn mich irgendwie da anhangeln? Kann ich tatsächlich. Nice. Dann gang nur mal da ein bisschen besser und so. Und überhaupt. Okay. Kannst du loslassen? Wow. Okay, wir schwingen jetzt einfach so mal, wenn wir es können. Kannst du ein bisschen schwingen? Holy shit. Also ich denke, ich komme nicht mehr rauf, weil er nicht mehr geschwungen hat. Hier! Silitas Höhle muss hinter dieser klebrigen Barrikade sein. Bringen wir das zu Ende. Schnauze, du bist nicht mein Boss. Immer noch nicht, zum Glück. Okay. Das sieht sehr cool aus da. Du ehrst mich also mit deiner Gegenwart, Reiter. Es gibt so viele Geschichten über dich. Du hast drei der Auserwählten getötet, ihre Herzen genommen. Beunruhigend. Bist du deshalb gekommen, um die letzte Turmwächterin zu erschlagen, um mein Herz zu holen? Hat Samael dir erzählt, warum wir sein schmutziges Blut in uns haben? Warum diese verfluchte Macht in unseren Herzen schlägt? Es ist nicht der Turm, den die Auserwählten beschützen, Reiter. Unsere Aufgabe ist es, Samaels Rückkehr um jeden Preis zu verhindern. Du kannst mich töten und mit meinem Herzen zu Samael zurückkehren. Aber er ist eine viel größere Bedrohung als alle Auserwählten zusammen. Ich bin nicht gekommen, um deinen Rat zu hören, Spinne. Oder deine Geschichten. Das ist dumm. Meine Kinder werden zur Musik deiner Schreie tanzen. Also bis jetzt ist es eher umgekehrt gewesen. Aber ich würde sagen, den Bossfight sparen wir uns für das nächste Mal auf. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und falls ja, könnt ihr einen Kommentar da lassen. Und ich hoffe, ich sehe euch das nächste Mal wieder bei Darksiders. Tschüss!